O Allerhöchste Königin des Himmels und der Engel, wir flehen dich demütig an, der du von Gott die Macht und den Auftrag erhalten hast, Satans Kopf zu zermalmen. Befehlen sie den himmlischen Heerscharen, die Dämonen im Kampf zu verfolgen, wo immer sie sind, um ihre Kühnheit zu tadeln, und sie in den Abgrund zu stoßen. Amen. O Allerhöchste Königin des Himmels und der Engel, wir flehen dich demütig an, der du von Gott die Macht und den Auftrag erhalten hast, Satans Kopf zu zermalmen. Befehlen sie den himmlischen Heerscharen, die Dämonen im Kampf zu verfolgen, wo immer sie sind, um ihre Kühnheit zu tadeln, und sie in den Abgrund zu stoßen. Amen.